Hamboi, du schaust in meinen Tresor und siehst dort meterweise Drogen liegen. Ey, ich ticke keine Crackrocks, ich ticke Schoreziegel. Ich kann es probieren, ok. Ich habe meine Pistole und schieße elegant deine Schlampe tot, ich fick auf dich, deine Verwandtschaft, deine Familie, denn ohne mich ist alles doof. Ich bin so Shrek, ich lasse meine Kette glitzern. Und wenn du mich fragst, ist das Aluminium? Ich sage nein, Boy, echtes Silber. Ich habe eine Kamera, 24 Pixel. Schau auf dein ekelhaftes Gesicht, zoome ganz nah dran und erkenne noch 24 Pickel. Oh, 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 oh.